Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Bioshock Infinite auf Pelzig. Ja, jetzt sind wir hier im Bullhaus gelandet und der Kai hat mal eine interessante Bemerkung gemacht, von wegen Elizabeth sieht auch nicht mehr so frisch aus. Das stimmt durchaus, ihr Kleidung sieht Weg mit dem Ding. durchaus mitgenommener aus und sie macht anscheinend hier wirklich ihre optische Entwicklung durch. Die Klamotten sind abgeranzter und dreckiger. Ist mir gar nicht so aufgefallen als Detail, aber finde ich eigentlich schon ziemlich cool. Es sind einfach die kleinen Dinge, die es definitiv alles lebendiger machen hier. So, dann gucken wir uns mal um. Im Ladebildschirm hieß es noch, es erinnert ihn an Pinkerton, schroffe Architektur, schroffe Männer. Bin ich immer gespannt, was hier an schroffem Scheiß alles abgeht. Ah ja, da haben wir noch einen optionalen Bereich. Da sollten wir auf jeden Fall reingehen. Vielleicht finden sie oder auch wieder irgendwas. Ein Kinetoskop haben wir oder wieder und ein Ich hab Geld Lockpick. gefunden. Ja, das war mal klar. Das war mal klar. Vielen Dank. Und sie sagt also nicht Booker, sondern immer noch Mr. DeWitt. Repetierer. Was ist denn der Repetierer? Achso, das ist das Ding, genau. Repetierer war das Ding. Revolver ist mir doch durchaus lieber, weil das Ding ist ziemlich durchschlagkräftig. Und ansonsten haben wir noch das Präzisionsgewehr, oder damit schieße ich eher am liebsten. So, und jetzt wieder das Wort des Propheten präsentiert. Mülleimer-Stimme for the win. Fitzroy gesichtet. Die Eidelsführerin der Vox Populi, Daisy Fitzroy irgendwas. So schwebt so rum. Gibt's dann das? Die Leute fürchten sich wie Sau. Und der große Prophet hat ihr Ende vorhergesehen und nur er kann euch schützen mit seinem Karl-Marx-Bart, weil er halt voll der schnaffte Typ ist. Alter Falter. Ach ja, ich hoffe, ich kriege diese Tourismus-Trophäe wirklich bis zum Ende durchgemacht. Das wäre echt cool. Huch, da steht wieder Elizabeth vor mir. Oh. Dina, los! War mir schon klar, dass so ein Scheiß passiert. Deswegen erstmal runtergehe und... So. Ui, da habe ich aber ordentliche Schneise hinterlost. Niemals! Schnell, scheucht ihn auf! Ich scheuch dich gleich auf, du Mistkerl. Oh, dann habe ich glaube ich, den Schädel verbädelt. Feuer? Trainer. Oder hat die Fireman gemeint? Ich glaube aber nicht. Achso, das ist Annie von Denner. Okay. Ich dachte, das wäre Elizabeth. Oh, oh, wie Patriot. Oh, Scheiße! Wer stand da hinter mir? Dumm gelaufen, ne? Halte Mutter Gaul, ich glaube denn... Ich hoffe, ich kann den Patriot... Okay, jetzt gehört er mir. Sehr schön. Gut, gut, gut. Oh, nee, doch nicht. Frohlocke, denn ich schießt dir die Räder raus, du Scheiß-Typ. So, oh, oh, der steht alles noch ziemlich gut, do. Das ist nicht so gut. Jo. Wenn ich da mal hin trage, verdammt nochmal. Dankeschön. Danke, liebe Elizabeth. Ach, leck mich doch am Arsch. Dämlicher Patriot. Ich mag die Dinger nicht. Ich komme nie... Ah ja, Salze. Wo? Pff, du schleppelst sie wieder rum. Nee, ich mag diese Patriots nicht, weil ich nie wirklich hinterher komme an die Kerle, um ihr Schwachstelle zu erwischen. Das ist schon ziemlich schwierig. Nee, die Gatling Gun brauche ich jetzt auch nicht mehr. Und ich habe mich mal wieder ziemlich wenig bewegt bei so einem Arena-Kampf. Aber es ist halt einfach so, ohne Scheiß. Ich stehe dann in so einem Arena-Kampf dabei und bewegt mich irgendwie nur so minimal, weil ich denke, okay, wenn ich jetzt die Deckung verlost, dann habe ich so richtig in die Hose geschissen. Deswegen bleibt es bei mir normalerweise relativ reglos. So. Gut, den Tresor haben wir auch nochmal geplündert. Ellie, wenn du nicht von mir abgeknallt willst, dann renn mal nicht die ganze Zeit vorne dran, Mädel. Silver Eagle und Müsli habe ich auch in meinem Schreibtisch drin. Na? Ah, Repetierer behält man natürlich auch im Akteschrank. Hier die Munition, das ist ja vollkommen logisch. Hier haben wir nichts mehr. Nee. Okay, dann haben wir hier anscheinend auch alles geplündert, was möglich ist. So.
Die Schwarz-Weiß-Deckung, die kann ruhig bleiben. Die Körper von den Typen können wir ins Anime durchsuchen, beziehungsweise von, ich glaube zumindest Frau war mit dabei. Hier, gut aufheben. Immer doch. Jo, Danke. das Schandmal von dem Messerangriff behalten wir auch irgendwie ewig bei, glaube ich. Dass die Hand verbunden ist. Ich hätte wirklich am Anfang schon den Typ mit der Waffe bedrohen sollen, dann wäre mir das vielleicht nicht passiert. Okay, 50% Salz ist natürlich auch immer praktisch. Hier ist nix. Nee, das MG mag ich nicht. Wir können jetzt runter oder hoch, je nachdem, was optional ist. Ich befürchte, irgendwie runter ist nicht optional. Aber schauen wir mal. Pistole, Munition. Da im Schreibtisch kann ich mir zumindest vorstellen, dass es dort drin ist. Aber Repetierermunition Da sind sie, im die Geräte. Aktenschrank. Jetzt müssen wir sie zur Vox schaffen. Okay. Dann kriegen wir unser Luftschiff. Gut. Dann ist natürlich over optional. Okay. Ich habe mir's echt schon gedacht. Alter, protecting our race. Wenn das schon wirklich das Motto von der Polizei ist. Irgendwo ist noch so eine Drecksacke. Und jetzt hat er keinen Kopf mehr. So, da geht's aber auch noch vorbei. Im Kampf knacken nicht möglich. Allerhaupt, dann sind irgendwo noch andere Gestalter. So. Gerade vom Klo kommen und schon abgeknallt war. Das ist bitter. Hier ist ein Schloss. Sieht einfach aus. Ja, dann mach das mal. Für 5 Lockpicks sollte es sich hoffentlich auch lohnen. Bitte. So, merci. Stop the Vox. Alter, und was das wieder für eklige Gestalten sind, wie die immer dargestellt werden. Bäh. Karabiner. Panzerfaust. Ausrüstung. Gucken wir noch gleich mal, was das ist. Neuer Hut, Getriebekopf. Du wirst schwieriger zu entdecken sein von automatisierten Geschützen, Zeppelin und motorisierten Patriots. Nö, nehmen wir einfach nur mit. 776, dann sind wieder die Salze dran. Genau das, was wir jetzt brauchen. Natürlich. Okay, da ist einfach nur Waffenlager. Das ist relativ ein Quatsch. Das braucht man nicht. Die Panzerfaust genauso wenig. Allerhopp. Gut. Dann können wir da rüber gehen. Halt, im Namen des Rassismus, Gesetzes. So, halt die Gosch. So. Dann MG wieder. Ja, das sind die Pauseräume und Badeeinrichtungen. Und da haben wir nix. Was ist dann das hier? The People's Voice. Vox Populi ist ja auf Latein nichts anderes als die Stimme des Volkes. Und The Voice of the People ist selbstverständlich nichts anderes als Vox Populi auf Englisch. Von daher, es ist entweder irgend so ein Propagandabuch gegen die Vox Populi oder eins für die Vox Populi. Das weiß ich derzeit nicht zu beurteilen. Ein Lockpick. Sollten wir mitnehmen. Ah ja, dort. Hast recht. Und ich kann mir in der Polizeistation eigentlich nur vorstellen, dass das irgend so Anti-Propaganda gegen die Vox Populi ist. Wie die aus Sicht von Recht und Ordnung dargestellt werden. Und das ist wahrscheinlich relativ negativ gefärbt. So. Munition für Präzisionsgewehr nehme ich doch immer gern A. Ja, 5 hätten wir noch frei, die Reibassedeten. Was ist dann das? Ah, das ist wieder die Krähenfalle als Salz, aber... MG brauche ich nicht. Was haben wir dann hier? Tot. Shot him dead. Oh, das ist... Ah, Morgan Creed. Na klar, alles klar. Aber Abernathy Cook ist tot. Michael Cassins oder was ist tot? Das sind Lieutenants. Das waren Offiziere. Daisy Fitzroy. Wir müssen diese Schlampe finden. Führerin der Vox. Gnadenlos. Aufenthaltsort unbekannt. Tja. Und hier Lieutenants protecting our race. Unsere Rasse beschützen. Und our Prosperity, weiß ich nicht, was es heißt, beschützen. Und unseren Glauben beschützen. Was haben wir hier? Untergrundversteck in Finken vermutet. Nice work, that Smitty. Detective Smitty. Okay.
Dafür, dass er den abgeknallt hat, wurde er gelobt. Alles klar. Ganz großartig hier. Hier gefällt es mir richtig gut. Ich fühle mich hier sehr wohl, muss ich sagen. Ein Sarkasmus trieft auch gar nicht oder so, ne? So, was haben wir denn hier noch? Schokoriegel. Oh! Interessant. Ah, wieder eine Infusion. Sehr schön, da ist meine Gesundheit wieder dran. Sehr schön. Ein Voxophon, wer spricht? Private Wilbur Sykes. Das Leben. Ich werde dafür bezahlt, dass ich die gottverdammten Vox hasse. Und ich nehme das Geld. Aber was schadet's, mit Fitzroys Leuten einen zu heben? Ich muss aber einen zu viel erwischt haben. Ich habe nämlich den Schlüssel für die Beweismittelverwahrung an den Barkeeper verloren. Wenn das rauskommt. Okay, Schlüssel an den Barkeeper, klar. Ah, war das jetzt alternativ die Truhe, die ich öffnen konnte, oder was mit dem Schlüssel? Ah, das kann natürlich gut sein. Wir haben außerdem noch einen Lockpick hier vergessen. Ups. Und das nur, weil ich... Yeses. Komm schon. Nur, weil ich Doraiko gewollt. Kann natürlich sein, dass das hier das Optionale war. Klar. Irgendein Private Sykes hat hier anscheinend eine Kurve mit der Vox Populi. Obwohl er die hassen sollte. Und hat den Schlüssel an den Barkeeper verloren. Den Schlüssel haben wir gefunden. Und möglicherweise hier für die Truhe verwendet. Sieht doch soweit ganz nett aus. Ziemlich stimmig, ach. Okay. Dann können wir jetzt wieder runtergehen. Und können uns der Hauptquest widmen. Und die Instrumente, das Werkzeug von Chen Lin für uns in Anspruch nehmen. Das dürfte schnell gehen. Okay, nett. Hoffen wir, dass es was bringt und dass der Erledigt. Typ dann wieder einigermaßen bei Verstand ist. Wem hilft es wirklich, wenn wir der Vox Populi Waffen besorgen? Es wird uns helfen. Daisy kann all das ändern, oder? Die Lage der Menschen hier verbessern. Klar. Vielleicht. Aber ich würde gern für die Leute kämpfen. Ich halte mich jedoch eigentlich eher aus allem raus und gehe meinen eigenen Weg. Oder probier's zumindest, aber wir werden ja immer wohl oder übel in irgendwelcher Sacherei verstrickt. Die Bürger von Columbia halten uns für der False Shepherd, für der falsche Hirte. Und die Vox Populi wollen einfach nur ihr Ding durchziehen, damit die Unterprivilegierte hier mehr Rechte kriegen oder vielleicht auch an die Macht kommen. Tja, das ist halt das, ne? The founders will bleed. Die Gründer werden bluten. Ja, das ist irgendeine Army-saufende Vox Populi. Mit ziemlich verdrehtem Gesicht und die Assler machen sich schon über die her. Der Kackeimer, nicht schlecht. Ja, ein Stroh wird auch noch gefüllt. Aber die haben sie offensichtlich hier an die Wand gestellt und dann abgeknallt. Na klasse. Ja, richtig sympathische Leute hier. Generell ist hier jeder super sympathisch. Ich glaube, die einzig wirklich sympathische Person ist Elizabeth. Weil Booker ist jetzt auch nicht gerade so der große sympathische Typ. Ich mag ihn eigentlich, Aber wir weil können das unmöglich alles zur Werkstatt schleppen. Mist, das haben wir natürlich nicht bedacht. ja, aber einen Riss gibt's, so wie Was es ist das? aussieht. Es sieht aus wie ein Riss. Zu einer anderen Version dieses Raums, ohne Geräte drin. Tja, wenn die Geräte nicht dort sind, Dann müssen sie in der in der Werkstatt sein. Werkstatt. Booker, wenn wir diesen Riss betreten, ich glaube, dann gibt es kein Zurück. Ja, nicht nur das, Willst du das sondern wirklich tun? dann geht's eventuell auch wieder zurück in die alternative Zeitlinie oder in diese alternative Geschichte von Columbia, wo Chen Lin tot ist. Das ist halt die Sache wieder, ne? Ui, da waren aber viele Silver Eagle drin. Sah mehr aus, als ich tatsächlich gekriegt habe. Tja. Ja, wie gesagt, Booker ist jetzt eigentlich, ach, ich mag ihn eigentlich, aber so wirklich sympathisch ist er halt nicht, weil das so ein Söldner-Typ ist. Aber Elizabeth mag ich. Ich glaube, das ist wirklich die einzig sympathische Person bisher hier in Columbia. Ja, mal gucken, ob sich meine Bedenken bestätigen, aber wir müssen es ja. Das ist ja nichts Optionales, wir müssen. So. Tja, das hat irgendwas bewirkt. Irgendwas. Los, gehen wir wieder zu diesem Schmied und bringen es zu Ende. Ich möchte schnellstmöglich auf dieses Luftschiff und weg von hier. Ja. Booker, wenn die Vox ihre Waffen hat, gibt es eine Revolution wie in Les Miserables. Dann haben die Menschen ein besseres Leben. Ja. Trophäe erhalten in Kupfer übrigens bewaffneter
Aufstand. Burst Gun können wir jetzt einmal haben. Ich probiere die jetzt einfach mal kurz aus. Ah, das ist... Ach, so machbar. Ah, das ist... Okay. Das ist gar nicht mehr so übel, aber ich glaube, ich bleibe bei meinem Präzisionsgewehr. Ich weiß, mit was ich am besten schießen kann bei sowas. Und ich bin eher so der Typ, der tatsächlich mit Präzisionsgewehre am besten schießt. So. Okay, gucken wir uns hier nochmal um. Hier scheint ja wirklich die Luzi gerade abzugehen. Weiß jetzt an, wie das zu unserer positiven Gunst da ausfallen kann, dass in dem alternative Gedöns wir die Sache irgendwie zu Chen Lin schon gebrochen haben per Hand oder was. Und damit jetzt die Vox ihr Waffe schon hen. Das ist etwas skurril, sich das so vorzustellen. Aber schauen wir mal. Schauen wir einfach mal. Oh Mann. Oh Mann. Das wird auf jeden Fall nichts Gutes sein, weil da draußen geht anscheinend echt gerade wirklich mal wieder die Luzi ab. Ich bin gespannt, was da jetzt wieder los ist. Ein Voxophon. Es spricht Daisy Fitzroy. Habt ihr einmal einen Wald zu Beginn eines Waldbrands gesehen? Kurz vor den ersten Flammen sieht man die Beutelratten und die Eichhörnchen durch die Bäume fegen. Oh, das sind die, die ich schon umgebracht Sie habe. wissen, was kommt. Aber die fetten Bären mit ihren Bäuchen voller Honig, tja, die kriegt man kaum dazu, aus ihrem behaglichen Winterschlaf aufzuwachen. Wir gehen nach Emporia. Mal sehen, was nötig ist, um sie aus ihrem Schlummer zu reißen. Das ist so eine richtige Scheißexistenz. In M-Universum sind sie schon gestorben. Also, Universum, in N, einer alternative Linie sind sie schon gestorben. Und hier erinnern sie sich daran, dass sie alternativ schon gestorben sind und zappeln nur noch rum. Und zucken die eklige Existenz. Ich beende das. Das ist absolut grausam. Und draußen rufen sie überall nur Vox, Vox, Vox. Nochmal Daisy Fitzroy. Abends haben sie sich oft heftig gestritten, Lady Comstock und der Prophet. Ich konnte aber von meiner Schlafnische aus nie verstehen, worum es ging. Nach dem schlimmsten Krach ist sie nicht zum Morgengebet gegangen. Da habe ich mich zu ihr raufgeschlichen, um nach ihr zu sehen. Und wie eine Närrin blieb ich zu lange. Als ich in Comstock Haus anfing, rief man mich Küchenmagd. Als ich von dort flüchtete, rief man mich Mörderin. Alter Falter. Also die war anscheinend Bedienstete bei Comstock, die Daisy Fitzroy, und soll dann wohl wahrscheinlich angeblich Lady Fitzroy getötet haben. Lady Comstock getötet haben. Ja, wie gesagt, das ist meiner Meinung nach ja absolut grausame Existenz, deswegen beende ich das lieber. Ich wollte auch nicht so existieren, wenn ich mich ständig an den Tod erinnere. Das muss ja echt ekelhaft sein. Ja, die werden deine Vox-Rufe auch irgendwie nicht überdrüssig, glaube ich. Ich gucke jetzt mal, ob ich da auch irgendeine Army-Sau noch erlösen kann. Und ob ich da eventuell noch was übersehe habe, weil dieses Befragungszimmer habe ich offensichtlich übersehe. So, Heidewitzka. Es nervt allmählich, hat dieses ständige Vox-Gebrüller. So, dann. Hier sieht aber alles soweit sauber und ordentlich aus. Gut, komm Ellie, wir gehen mal raus und gucken uns mal um, was da abgeht. Ups, das wollte ich doch gar nicht. Oh, der wird immer noch gesucht anscheinend. In dem Universum. Warte mal. Wenn der hier immer noch gesucht wird, möchte ich mal sehen, was da abgeht. Ah, nee. Immer noch shot him in the head. Oder shot him dead. Yes, das ist ja gut. Ich guck ja schon, Herrgott, nochmal. Spürst du es? Daisy hat diese Menschen erreicht. Man kann etwas ändern und wir können unseren Beitrag leisten. Ich will keinen Beitrag leisten. Sobald wir bei dem Luftschiff sind, sind wir hier weg. So, bin ich immer gespannt. Oh, hier war noch irgendwas? Ah ja, Burst Gun. Ah, hopp. Na, gucken wir doch mal. Ups, eine Mine. Warte mal. Halte mal den Gaul an. Geh mal weg, du Ellie. Ich will mal drauf Nicht schießen. auf mich richten, das Ding. Hatte ich nicht vor. Okay, gut. Hätte ja sein können, dass das Ding hochgeht, wenn ich drauf schieße. Okay, verlasse die Verwahrstelle. Ich bin immer gespannt, was jetzt kommt.
Der Bulliard. Elizabeth liegen die Menschen in Shantytown am Herzen, was sie Kopf und Kragen kosten kann. Allerdings. Mit dem Abschaum, der hier lebt, ist nicht gut Kirscheesser. Hoppla. Was bist denn du für einer eigentlich? Hier ein Vox Populi-Typ anscheinend. Ich lass den wohl einfach in Friede, solange der mich nicht arg greift. Gewitter erleid, hier geht ja ordentlich eine Punk ab. Ja, warte mal. Damit kann ich besser schießen. Ich helfe dir mal, du garstlicher Stimmerich. Volkenstimmerich. Du arbeitest mal hier in den Dachschädel. So. Du zappeln irgendwelche Leute an deiner Dinger rum. Ey. Das gefällt mir jetzt nicht so gut. So, dann gehen wir mal hier fort. Gucken mal, was hier noch abgeht. Ups. So. Schier noch irgendwo in die Pampa reingeflogen. Und desmal ist es Daisy, die hier die ganze Zeit rumkrakeelt und nicht Comstock. Huch. Naja, den hat's wohl gerade erwischt. Nett. Ja, das sehe ich genauso wie du. Keine Kapitulation. Na dann. Segeln wir doch mal da lang. Gucken mal, was hier abgeht. Weil offensichtlich bin ich hier gerade mitten in einer Revolution gelandet. Was ist mit Schmerzen? Da stehe ich nicht so drauf. Ach, dann gehen wir einfach mal. Da ist halt ein Salat. Komm, geh mal fort. Ja, ich bin Abpower. Das mache ich gern. Von da kommen wir ursprünglich. Da müssen wir wahrscheinlich auch wieder durch. Ah, das ist ein Vox. Der gehört zu uns. Mist. Den habe ich verfehlt. Den nicht. Und den habe ich auch noch gekriegt. So, ich liebe Präzisionsgewehre. Das macht's einfach. Das macht's einfacher, finde ich. Du nicht. So. So. Und so. Gut, vergiss nicht deine Kräfte einzusetzen. Ich doch nicht. Ich bin aber eher der Waffentyp, bin ich ganz ehrlich. Wenn ich zwischen, in Anführungszeichen, Magie und Waffe wählen kann, mache ich bei Shooter normalerweise immer die Waffe zuerst. So. Irgendjemand singt irgendwelche Call-and-Response-Lieder? Ach du. Okay, dich haben sie befreit. Das freut mich. Dir geht's gut. Das ist ein Voxer. Der gehört wohl zu uns, der Voxer. So, Präzisionsgewehr-Muni, immer gut. Ja. Der Held der Vox. Oh, Verdammt, was reden die da? bin ich das? Sieh mal das Plakat. In dieser Welt Der bist Witt. du ein Held. Märtyrer der Ich weiß Revolution. noch, ich führte die Vox. Slate und ich brannten die Hall of Heroes nieder. Oh, oh. Oh, oh, oh. Das ist wohl Sie blutet. großer Kaum denken. Eingriff. Ich habe 2 Erinnerungen an dieselbe Booker, Sache. komm zurück. Wir finden Daisy Fitzroy. Ach du Scheiße. Und wir verschwinden von hier mit der First Lady. Das ist Los, komm. wieder was Alternatives. Und zwar hat er hier die Hall of Heroes abgebrannt zusammen mit Slate. Na, großartig. Und ist jetzt so ein Revolutionsheld-Woche. Heldwoche bin. Naja, wie dem auch sei. Ich glaube, ich mache hier erstmal meinen Cut hier, liebe Leute. Und wir gehen mal tiefer in die Materie rein und sehen uns dann wieder zu Let's Play Bioshock Infinite auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Ich hoffe, es kann morgen aufgeklärt werden bei dem, was wir dann alles machen werden. Also machen's gut und bis morgen. Iron Yankee.